Jo, moin Leute. Heute, ja, Donnerstag, Kacktag. Morgen ist Freitag. Ja, aber ich habe heute ehrlich gesagt gar nicht so richtig Bock aufs Zocken gehabt. Und ja, da habe ich mir halt gedacht, ja, warum machst du nicht halt nicht immer für PlayStation Station und einfach mal jetzt zum Beispiel hier ist Only Shotgun. Dann habe ich gleich also hier nach dem Shotgun Team Deathmatch Hexerleech rein, also zu zocken. Ja, Hexerleech, das Game macht Fun, also es ist erst vor kurzem rausgekommen, das Skill, das ist europäischen. Mann. Alter, never. Einfach überpowered und der was muss denn sein, dass er in Fulltech so hippelig. Da will mich noch verarschen. Was ist los?
Koks. Der trinkt eine Jackbox. Nein! Nein. Ja, okay. Dann sind wir jetzt gleich auf Hexalich. Ja gut, da bin ich wieder. Auf Hexalich. Ja, das war irgendwie 3 gegen 2 Hexalich wird der letzte. Nicht so aktuell, ich weiß nicht warum. Vielleicht liegt es daran, dass man VIP sein muss, um das so in den Mode eigentlich. Verschiedene, ja, weiß nicht, wie ich sagen soll. Ich will jetzt muss mal eine Facebook früher, jetzt habe ich so einen Hexerball in der Hand und muss praktisch versuchen, anders runterzuhauen. Und dann habe ich einmal eine Waffe in der Hand, die ich lege einfach mal so Hindernisse. Das ist sehr verrückt. Okay. Gut, dann muss ich
Death bekommen. Scheiße. Oh, 3 gegen 3, das sieht doch schon mal nice aus. Eigentlich echt nice gemacht, ey, muss echt sagen. Und jetzt habe ich nicht aufgepasst und hab schon wieder gewonnen. Ach, das ist langweilig. Ach komm schon, Dreckspot. Sogar rum. Der steht direkt vor ihm. Mir gibt er natürlich. Wisst ihr. Ich mag das nicht. Ich habe Zeit, also ich kann jetzt wieder Zeit zu machen. Ich bin nicht der Defensive, das bin ich. Ich verkacke.